But the man with him, I said, who is this man? Aber der Mann mit dem, ich fragte, wer ist dieser Mann? He's wearing a white, long robe. Der hat ein weißes, langes Kleid, Jalabia, getragen. And he has a white cap on his head. Und eine weiße Mütze auf seinem Kopf. Like this. Or like me. Well, no, it's like this. Okay. Nein, es ist so. And I looked at him. It was the priest. Und ich habe ihn angeguckt, das ist der Priester. I said, did you become a Muslim? Bist du Muslim geworden? He said, Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu Muhammad Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. I was shocked. Ich war schockiert. So later that night, I wanted to tell my wife about this thing in a way to see what's her reaction. Und dann habe ich mit meiner Frau in dieser Nacht darüber geredet, um zu sehen, was ihre Reaktion ist. And she tells me, I want a divorce. Und sie hat zu mir gesagt, ich möchte mich scheiden lassen. I said, what? Er sagte, was? She said, all of this talking about Islam, being a Muslim, and a Muslim can't be married to a Christian, so I need to get a divorce from you. Alles, immer diese Reden über Muslim und Muslim werden und die Religion. Und ein Muslim kann nicht mit einem Nicht-Muslim zusammen sein, deswegen ich will die Scheidung. I said, wait a minute, I didn't say I want to be one of these Ich guys. sagte, warte, ich möchte nicht einer von diesen I Typen didn't say werden. that. Ich hab's nicht gesagt. No way I would be a Muslim. Nein, ich werde nie I ein would Muslim never sein. be a Ich Muslim. werde niemals ein Muslim And sein. besides that, our friend Muhammad told us that a Christian man can't be married to a Muslim woman. But if I became a Muslim, you would be all right. You could stay as a Christian. Just the other way around? No. Und außerdem, ja, kann ein christlicher Mann nicht mit einer Muslimin verheiratet sein. Aber wenn ich Muslim werde, du kannst ruhig Christin bleiben. You have nothing to worry about. I would never be one of those guys anyway. Aber du musst dir keine Sorgen machen. Ich werde sowieso nie einer von diesen Typen werden. She said, this is what I'm talking about. I want to be a Muslim. Das ist, worüber ich reden will. Ich will Muslimin werden. I did not see that coming. Damit habe ich nicht gerechnet. I thought I was the one that needs to tell her how I feel about Islam, try to make it easy, soften her up, kind of, easy. Ich habe gedacht, ich bin derjenige, der zum Islam kommt, dass ich sie ein bisschen leicht mache, sie langsam dahin bewege und so weiter. She already decided. Aber die hat sich schon entschlossen. So I said, okay. The good news. Okay. The good news. Die gute Neuigkeit. I too wish to be a Muslim. Ich will auch Muslim werden. I will be a Muslim. Ich will Muslim werden. She said, I don't believe you. Ich glaube dir nicht. I said, no, I'm telling you for sure, I want to be a Nein, Muslim. ich sage dir ganz sicher, ich will Muslim werden. I don't believe you. Ich glaube dir nicht. I said, I'm telling you the truth. Ich sage dir die Wahrheit. She said, you can't, Sie sagt, du kannst nicht, because you're a liar. weil du ein Lügner bist. I'm not a liar. Ich bin kein Lügner. She said, I'll prove it. Ich beweise es. You're either lying right now, Entweder lügst du jetzt, and you said you want to be a Muslim, Du or willst ein you're Muslim lying 5 minutes ago and you said you didn't. oder du hast vor 5 Minuten gelogen, als du gesagt hast, du willst kein Muslim werden. Either way, you're a liar. Auf jeden Fall bist du ein Lügner. She was right. Die hatte recht. She said, now get out. Sie sagte, raus. So I'm leaving. I'm walking down the steps. Ich bin die Treppen runtergegangen. And I realized, Und ich habe festgestellt, how did I just get thrown out of my own father's house? wie ich aus dem Haus meines eigenen Vaters rausgeworfen wurde. So I woke up Muhammad, my friend, Dann habe ich Mohammed aufgeweckt. and I said, we got to talk. Wir müssen reden. Now it's 2 o'clock in the morning. Es ist 2 Uhr morgens. And I'm walking with him, and we walked all around out there in the country that night. Und wir sind- Until the sun is coming up, I'm walking, talking, asking him a million questions. Und wir sind draußen auf dem Land gegangen, bis die Sonne aufgeht. Und ich habe ihm 1.000.000 Fragen gestellt. If somebody becomes a Muslim, do they have to grow the beard? If somebody becomes a Muslim, do they have to, pray like this the way you do? If somebody becomes a Muslim, do they have to no more pork? What about cigarettes? What about, many questions. Wenn einer Muslim wird, muss er sich den Bart wachsen lassen, muss er 5-mal am Tag beten, darf er keine Zigaretten rauchen. Viele Fragen. What about if your parents don't want to become a Muslim? What do you do? Do you have to go to another country? Do you have to learn it? I don't know. Was ist, wenn deine Eltern kein Muslim werden wollen? Musst du in ein anderes Land ziehen? Ich weiß nicht.
And then it came time for the salat for Fajr. Und dann kam die Zeit für das Morgengebet. He said to me, there is nothing else for me to say to you. Er sagte, es gibt nichts, was ich dir noch zu sagen habe. Because this is not about you and me. Denn es geht nicht um dich und mich. And it's not about you and your wife. Es geht nicht um dich und deine Ehefrau. And it's not about you and your father. Und es geht nicht um dich und deinen Vater. This is a matter which is between you and your Lord. Es ist eine Angelegenheit zwischen dich und deinem Herrn. So you need to go talk to him. Also musst du zu ihm gehen, mit ihm reden. I was shocked. Ich war schockiert. I was thinking, this is not a good sales pitch. Das ist Sales pitch. Sales pitch. You're selling something. Spiel. Sales Pitch, was ist das? You know Spiel? Spiel? Spiel. Spiel? Hebrew. Hebrew? Ja. Sales Pitch, weißt du auch nicht, was das heißt? Somebody Sales help Pitch. Irgendwas mit Handel, Verkauf. What? Sales Pitch? Seemannsgarten? Seemannsgarn. Seemannsgarn? Hab ich noch nie gehört. Ich glaube, Seemannsgarn soll das heißen. So this is what I did. Kennst du Seemannsgarn? I went off Ich to bin a runtergegangen. place Zu einem where Platz. nobody can see me. Ich bin zu einem Platz gegangen, wo mich niemand sehen konnte. I put my head on the ground. Ich habe mein Gesicht auf meinen Kopf auf den Boden gebracht. And with my head on the ground, I said these words. Und Oh ich hab- God, if you're there, guide me. Ich habe meinen Kopf auf den Boden gebracht und habe zu Gott gesagt, oh Gott, wenn du da bist, leite mich recht. And these are the same words that so many people say every day just before they become Muslim. Und dies sind die Worte, die so viele Menschen jeden Tag sagen, kurz bevor sie Muslim werden. You can ask anybody who became Muslim, they will tell you the same thing. Du If you kannst- ask them how you get to Islam, they'll say, Allah guided me. Wenn du kannst so viele Leute fragen, du kannst sie fragen, wie bist du zum Islam gekommen, du wirst sagen, Allah hat mich recht geleitet. So I went back in the house, I made the shower, I came down, and in front of my friend from Egypt, and the priest who is now a Muslim, I did the Shahada. Also habe ich mich geduscht und bin runtergekommen und vor meinem Freund aus Ägypten und dem Priester, der Muslim geworden ist, habe ich die Shahada abgegeben. Alhamdulillah. Alhamdulillah, aller Lob sei Allah. A few minutes later, my wife came down wearing a scarf, and she made Shahada. Eine Minute später kam eine Frau runter mit einer Kopfbedeckung und machte auch Shahada, das Glaubensbekenntnis. A few weeks later, my father made his Shahada. Einige Wochen später wurde mein Vater Muslim. And then my children, Dann meine Kinder. we took them out of the Christian school, Wir haben sie aus der weekend school, christlichen and Schule we put them rausgebracht. in the Muslim school. Haben sie eine muslimische Schule reingetan. And after this, we saw many others Und danach haben wir viele andere gesehen, who also were very religious. die auch sehr religiös gewesen That sind. when we talked to them, Als wir mit ihnen gesprochen haben, they also came to Islam. haben sie auch den Islam angenommen. We had some from the Baptists, Wir haben einige Baptisten gehabt. and then I met another Catholic priest from Dann- Africa. Dann habe ich einen anderen katholischen Priester aus Afrika He getroffen. came to Islam. Er wurde Muslim. Then I got very brave. Dann wurde ich sehr mutig. So I know another Catholic priest who works at the university. Dann kannte ich einen anderen katholischen Priester, der in der Now I Universität like this arbeitet. guy. He likes Muslims, so I'm going to ask him. Ich habe diesen Typen gemocht, ich habe diesen Menschen gemocht, der hat Muslime gemocht, deswegen habe ich ihn gefragt. And that was the first time I asked anybody if they would like to be a Muslim. Und dies war das erste Mal, als ich gefragt habe, So I called him up on the phone. dann habe ich ihn am Telefon I said, angerufen. Father John, Vater John, you like Muslims? du magst Muslime. He said, yes, very Er much. sagte, ja, sehr. I said, and you like Islam? Du magst Islam. He said, oh yeah. Er sagte, ja. He said, you know, we study Islam as part of being a priest is to study other religions. Wir lernen Islam als Teil, ein Priester zu sein, wie andere Religionen. So And wie he andere. said, no other religion is like Islam. Er sagte, keine Religion ist wie Islam. I said, well, why don't you do it? He said, do what? Warum machst du es nicht? Habe ich gesagt. Er hat gesagt, was soll ich machen? I said, be a Muslim. Sei Muslim. He said, and lose my job? Soll ich meinen Job verlieren?